السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बारह रबीउल अव्वल का दिन वो दिन है Der Tag des 12. Rabiul Awwal ist jener Tag, an dem auf der ganzen Welt jenes Licht erschien, das Gott als eine vollkommene, leuchtende Sonne bezeichnet hat. Dieses Licht hat die ganze Welt mit Spiritualität erhellt und es hat die Herrschaft Gottes auf der Welt wieder etabliert. Dieses Licht hat es geschafft, tote Menschen zum Leben zu erwecken, die seit Generationen tot waren, und es hat die Aufgabe gehabt, der Welt Frieden und Sicherheit zu gewähren, und es tat dies. Allah sagte zu ihm: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Und wir sandten dich nur als Barmherzigkeit für die Welten. Dieser Mensch war nicht nur für die Menschen Barmherzigkeit, sondern für alle Lebewesen. Er war nicht nur für Muslime eine Barmherzigkeit, sondern auch für Nichtmuslime. Und er ist dies immer noch. Und seine Lehre ist eine Barmherzigkeit für alle bis zum Tage des jüngsten Gerichts. Allah hat über ihn seinen Anhängern gesagt: Ihr habt ein vollkommenes Beispiel am heiligen Propheten. Allah sagt: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Wahrlich, ihr habt ein vollkommenes Vorbild am Propheten. Weiter heißt es: Ihr habt ein vollkommenes Beispiel im Propheten Allahs für all jene Menschen, die an Allah und an den jüngsten Tag glauben, und für denjenigen, der Gottes gedenkt.
Dieses vollkommene Beispiel ist jenes Beispiel, das ein Muslim befolgen muss, um als solcher bezeichnet zu werden. Unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns gezeigt, wie die Einheit Gottes etabliert wird. Er hat das Beispiel der Gottesdienste an den Tag gelegt, er hat das Beispiel der hohen moralischen Werte an den Tag gelegt und er hat auch das Beispiel der Einhaltung der Rechte anderer Menschen an den Tag gelegt. Aber wie bedauernswert ist es, dass die muslimische Mehrheit heutzutage zwar den Anspruch erhebt, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu lieben, aber ihre Taten sprechen eine andere Sprache als das, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unser geliebter Meister, gelehrt hatte und das, was er auch praktiziert hatte. Er war gekommen als Barmherzigkeit für die Welten. Und diese Menschen, die vorgeben, ihn zu lieben, und heute am Tage des 12. Rabiul Awwal feiern, statt zu versprechen, O Prophet Allahs, Friede sei auf dir, wir werden deinem Beispiel folgen und Barmherzigkeiten in der ganzen Welt verbreiten. Stattdessen sehen wir, dass in den meisten muslimischen Ländern Unruhe, Unfrieden und Chaos herrscht. Heute, an dem Tage der Freude, sollte eigentlich jede Tat eines jeden Muslims zeigen, dass der Prophet, an dem wir glauben, der König des Friedens war, ein Prinz des Friedens und ein Mensch, der die vollkommenen Beispiele der Gotteserkenntnis gezeigt hat. Er war derjenige, der die Rechte der Menschen eingehalten hat. Und man hätte zeigen müssen, dass wir seinem Beispiel folgen und genau dies tun. An dem heutigen Tage, an dem Tage der Geburt dieses Propheten und dieses freudvollen Tages, hätten wir versprechen müssen, sollten wir versprechen, dass wir die Quellen des Friedens sind und die Quellen der Barmherzigkeit, denn das ist das, was von den Anhängern des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verlangt und erwartet wird. Das ist die Lehre, die ihnen gegeben wurde. Aber wir sehen das Gegenteil. In den muslimischen Ländern herrscht Chaos und Unruhe. Selbst in den nicht-muslimischen Ländern sind die Menschen voller Angst vor Muslimen. Aufgrund dieser Angst, dass die Unruhe, das Feuer der Unruhe sich verbreitet, ist in Pakistan heute, sind in einigen Städten die Mobilfunknetze gekappt und eingestellt worden und die Polizei ist überall und überall herrscht Chaos und Angst. Ist das etwa der Tag, den wir feiern? Dass wir Angst haben und die Regierung dies tut, gegen uns Ahmadis Tyrannei zu begehen und Beschimpfungen an den Tag zu legen, ist etwas, was jeden Tag passiert. Aber heute passiert dies noch mehr. Heute ist ein Höhepunkt dessen erreicht. Diese Menschen denken, dass sie dadurch die Ehre dieses großartigen Propheten erhöhen. Vor einigen Tagen ist in den Städten von Pakistan, sind Menschen auf die Straße gegangen und jeder Mensch war voller Angst. Die Geschäfte waren geschlossen, Patienten konnten nicht in Krankenhäuser eingeliefert werden, Schulen wurden geschlossen. Und man
konnte nicht für seine Kinder einkaufen gehen, ihnen etwas zu essen geben. Und viele Millionen Rupien sind dadurch verloren gegangen. Und all das, weil diese selbsternannten Ulama, Gelehrten, meinen, dass sie den heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam lieben. Jener Prophet, der Barmherzigkeit für die Welten ist, der uns die Rechte der Mitmenschen gelehrt hat und auch gelehrt hat, dass wir die Rechte der Wege achten sollen. Wir sollen uns davor hüten, Unruhe in den Geschäften zu stiften, laut zu sein. Wir sollen uns davor hüten, die Wege zu versperren. Die Gefährten sagten, wir müssen manchmal sitzen auf dem Weg, weil es keine Büros gab und dort konnte man nicht in den Büros Geschäfte tun. Deswegen tat man dies auf der Straße. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hörte dies und sagte, dann sollt ihr aber die Rechte wahren, die die Rechte der Wege sind. Man fragte, O Prophet Allahs, was sind denn die Rechte des Weges? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete, ihr sollt eure Blicke zu Boden werfen, ihr sollt niemandem Schmerzen zufügen, ihr sollt jemanden, der euch grüßt, zurückgrüßen, ihr sollt gute Dinge lehren, ihr sollt von schlechten Dingen fernhalten, das alles sind die Rechte des Weges. Aber diese Menschen, im Namen der Ehre des Propheten, versperren sie die Wege und haben Menschen Leid zugefügt dadurch, haben Menschen Schmerzen zugefügt. Trotzdem sagen diese Menschen, dass sie die Hüter und Wächter des Glaubens sind. Sie können Kafir machen, wen sie wollen, und sie können einen Gläubigen nennen, wen sie wollen. Das sind ihre Taten, das ist ihr Beispiel. Ihre selbstsüchtigen Ziele haben sie vor Augen, denen sie folgen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat etwas anderes gelehrt. Seine Lehre und sein Vorbild hat mit diesem Verhalten bei weitem nichts zu tun. Diese Menschen können machen, was sie wollen. Es ist unsere Aufgabe, die Aufgabe der Ahmadis, dass wir das Beispiel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam von überall her betrachten, aus allen Aspekten betrachten und in jeder Hinsicht versuchen, diesem zu folgen. Ich werde aus dem Beispiel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam einige Aspekte seines Lebens präsentieren. Die Liebe, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu Allah besaß, darüber hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam an einer Stelle gesagt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war verliebt in das Wesen Gottes. Und er erreichte und erlangte etwas, was niemand auf der Welt jemals erlangt hat. Er liebte Allah so sehr, dass auch die gewöhnlichen Menschen sagten, Ashika Muhammadun ala Rabbi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist ein verrückter Geliebter seines Herrn. Und über die Liebe des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu Allah sagte der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam weiter. Als diese Verse offenbart wurden, nämlich, dass Götzendiener die Kinder Satans sind und schmutzig sind und ihre Angebeteten ins Höllenfeuer gehören, und da sagte der Onkel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: O mein Neffe, dein Volk ist gegen dich aufgestanden. Du hast ihre Angebeteten als die schlimmsten Geschöpfe bezeichnet. Du hast sie zu Höllenfeuer gemacht.
und hast sie alle als schmutzig bezeichnet und als die Kinder Satans bezeichnet. Ich möchte dir helfen und sagen, hüte dich davor, dies zu sagen. Hör auf, solche Worte zu sagen, sonst habe ich nämlich keine Kraft, dich zu beschützen vor dem Volk. Das sagte der Onkel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu ihm. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt weiter, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete, O mein Onkel, das ist keine Beleidigung. Das ist die Realität, die nun an den Tag kommen muss. Und das ist die Aufgabe, wofür ich geschickt worden bin. Wenn ich deswegen sterbe, dann werde ich dies mit Freude tun. Mein Leben ist gewidmet diesem Ziel. Ich kann aufgrund der Angst vor dem Tod nicht mich davor hüten. Und wenn du schwach bist und mich nicht beschützen kannst, dann kannst du gehen. Denn bei Gott, ich brauche dich nicht. Ich werde niemals aufhören, die Gebote Gottes zu predigen. Ich liebe Gott mehr als mein Leben. Und wenn ich deswegen sterbe, dann habe ich den Wunsch, jedes Mal aufzuwachen und wieder zu sterben und aufzuwachen und wieder zu sterben. Das ist kein Grund der Angst, sondern ich liebe es, für ihn Schmerzen zu erfahren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war dabei, diese Rede zu halten, und sein Gesicht war voller Wahrheit. Und als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sagte der verheißene Messias, diese Rede beendet hatte, da sah Abu Talib die Wahrheit und es kamen Tränen aus seinen Augen und er sagte, du bist ganz anders. Du hast eine ganz andere Herrlichkeit, als ich dachte. Tu, was du willst. Ich werde dich beschützen, solange ich lebe, und ich werde immer mit dir sein, solange ich es kann. Heute wird uns Ahmadis vorgeworfen, dass Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani a.s., dass wir an ihn glauben und deswegen wir Ungläubige seien. Dieses Ereignis, das ich eben vorgetragen habe, dies lesen wir in der Geschichte und hören dies immer wieder. Aber der verheißene Messias al-Islam hat dies mit einem Schmerz geschrieben, aus dem seine Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sichtbar wird. Und man sieht die Wege der Liebe zu Allah aus dieser Hinsicht. Und in der Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam weiter: Ich bin immer erstaunt, wenn ich darauf blicke, dass dieser arabische Prophet, dessen Name Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist, tausende Segnungen und Frieden Allahs seien mit ihm, wie herrlich doch seine Würde ist. Man kann nicht sehen, wo der Höhepunkt seiner Herrlichkeit liegt. Dies kann man nicht erfassen. Seine heilige Wirkung kann nicht mit dem menschlichen Vermögen erfasst werden. Wie bedauernswert ist es, dass die Menschen ihn nicht so erkannt haben, wie es gebührte. Die Gotteseinheit, die verschwunden war aus der Welt, er war es, der sie wiederholte. Er hat Gott auf das Höchste geliebt und er hat die Menschen auf das Höchste geliebt und sein Leben dahin gegeben. Das sind die zwei Aspekte, die Liebe zu Allah und die Liebe zu der Menschheit, die ihn auszeichneten. Und er war völlig versunken in diesen beiden Lieben. Deswegen hat Allah, der die Geheimnisse seines Herzens kannte, ihn vor allen anderen Gesandten auserkoren und ihm eine Würde gegeben vor allen anderen, und er hat alle seine Wünsche erfüllt. Er ist die Quelle jeglichen Segens. Und jener Mensch, der irgendeine Ehre wünscht ohne seinen Namen, er ist kein Mensch, sondern er ist das Kind Satans. Denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist die Quelle jeglichen Segens und jegliche Gotteserkenntnis kommt durch ihn. Wer diese nicht durch ihn versucht zu erlangen, wird verloren gehen. Wer sind wir schon?
Wir würden undankbare Menschen sein, wenn wir nicht zugeben würden, dass wir nur durch diesen Propheten Gottes Einheit erfahren haben und den lebendigen Gott nur durch diesen heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkannt haben, durch seinen Segen und durch seinen Geist. Und das Zwiegespräch Gottes, mit dem wir Gott erfahren und sehen, dieses haben wir nur durch diesen heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erlangt. Seine Lichtstrahlen treffen uns wie von der Sonne. Und wir können nur dann erfolgreich sein, wenn wir mit ihm stehen. Wenn wir also nur dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam folgen, können wir die wahre Einheit Gottes erfahren, einen Einblick darin gewinnen. Nur dann können wir zu Gott finden. Und das ist es, was die Basis des Anspruchs des verheißenen Messias ist. Was war das Niveau der Gottesdienste des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hazrat Aisha radhiyallahu anha erzählt über das Namaz-e-Tahajjud des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagt, der heilige Prophet verrichtete nicht mehr als 11 Rakat im Namaz-e-Tahajjud, aber diese waren so schön und lang und voller Schönheit, dass die Schönheit und die Länge dieses Gebetes nicht in Worte gefasst werden kann, denn die Worte sind nicht in der Lage, dies zu erfassen. Es heißt in einer Überlieferung, dass einmal ein Gefährte den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zusah, wie er betete, wie er Nawafil betete. Der Gefährte sagt, aufgrund des Aufgewühltseins kam aus der Brust des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein Ton, als ob eine Mühle mahlen würde. Oder in einer anderen Überlieferung heißt es, als ob in einem Topf etwas gekocht werden würde. Und das heißt, dass seine Füße anschwollen und manchmal Wunden sich auftaten. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha sagt, ich sagte einmal zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, O Prophet Allahs, warum fügen Sie sich so viele Schmerzen zu? Allah hat doch alle Ihre Sünden vergeben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete, möchtest du nicht, dass ich dankbar bin, dass ich ein dankbarer Diener Allahs werde? Die Gottesdienste des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam waren solche, die eine Revolution in den Herzen der Gefährten herbeiführten. Der verheißene Messias sagt, ich sage voller Überzeugung, egal wie groß der Feind ist, ob er ein Christ ist, ob er ein Hindu, Arier ist, wenn er die Zustände Arabiens vor dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sieht und danach nach seiner Lehre zustande kam, dann muss er unbedingt zugeben und bezeugen, was er bewirkt hat. Und der heilige Koran hat dies beschrieben, wie die Menschen in Arabien waren. Und der heilige Koran sagt, sie waren Menschen, die so aßen wie Tiere. Sie waren wie Tiere. Das war der Zustand ihres Unglaubens. Und als die heiligen Wirkungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sie änderten, wurden sie so, dass über sie heißt im heiligen Koran, sie werfen sich nieder vor ihrem Herren und verbringen so ihre ganze Nacht. Die Änderung, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam unter den wilden Getieren Arabiens hervorrief, das war die Änderung. Der verheißene Messias sagt, diese Änderung, die er herbeiführte und jene Schlucht, aus der er sie herausführte und bis in die Höhen führte, wenn man dies sieht, dann muss man weinen und zugeben, was ist das für eine großartige Revolution, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam brachte. Der verheißene Messias sagt, kein Volk und kein Mensch auf der Welt kann ein solches Beispiel geben. Das sind keine Märchen, sondern es ist die Realität, die
die Geschichte zugeben muss. Es ist also auch die Pflicht der Jamaat der Akharin, die sich mit den Ersten verbindet, dass sie diesem Vorbild folgen, so wie die Gefährten ihre Gottesdienste an den Tag legten. Genauso sollen wir dies tun und nicht bloß in Weltlichkeit versunken bleiben. Die Zeli-Tanzims und das Nizam-e-Jamaat geben mir Berichte, dass so viele Prozent gebetet haben, 40, 50, 60, solange 100% Menschen nicht beten, können wir nicht Ruhe geben. Und nicht nur das Nizam, sondern jede Person muss dies überprüfen, in welchem Zustand ich mich befinde. Was die Wahrhaftigkeit und Wahrheitsliebe angeht, sehen wir ein weiteres Vorbild im heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazar bin Haris, ein Feind des heiligen Propheten, sagte: Einmal waren die Fürsten von Mekka versammelt, auch Abu Jahl, und dieser Haris war auch anwesend. Und über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte jemand, dass man ihn einen Magier nennen soll oder einen Lügner nennen soll. Da stand Nazar bin Haris auf und sagte: Hört zu, o ihr Quraysh, ihr habt jetzt so ein Beispiel bekommen, wofür ihr überhaupt keinen Ausweg habt. Denn Muhammad sallallahu alaihi wasallam war ein junger Mann unter euch und ihr liebtet ihn. Er war derjenige, der am meisten die Wahrheit sagte. Er war derjenige, der am meisten die Rechte anderer achtete. Er war derjenige, dem man am meisten vertraute. Und jetzt seht ihr, dass er langsam alt wird, weiße Haare bekommt. Und die Botschaft, die er gebracht hat, ihr habt gesagt, dass er ein Magier ist. Aber er ist kein Magier. Ich habe auch Magier gesehen. Ihr habt gesagt, er ist verrückt, aber ich habe Verrückte gesehen. Er ist kein Verrückter. Ihr habt gesagt, er ist ein Dichter, aber ich kenne mich mit der Dichterkunst sehr gut aus. Er ist kein Dichter. Ihr habt gesagt, er hat seine Sinne verloren, aber er zeigt keine Anzeichen davon, dass er Sinne verloren hat. O ihr Gruppe der Quraysh, denkt darüber nach. Ihr habt ein ganz großes Problem. Abu Jahl konnte niemals leugnen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein wahrheitsliebender Mensch war. Er sagte: Ich kann dich nicht einen Lügner nennen, aber die Lehre, die du gebracht hast, die ist falsch. Denn du beschimpfst unsere Götzen oder bist gegen sie. Abu Sufyan hatte bei dem König auch gesagt und ausgesagt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat nie gelogen. Und er ermahnt andere immer dazu, die Wahrheit zu sprechen. Selbst die größten Feinde haben niemals es geschafft, ihn als einen Lügner darzustellen. Das ist ein großer Beweis für die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ein jüdischer Gelehrter hatte sein Gesicht gesehen und gesagt, das kann nicht das Gesicht eines Lügners sein. Auch heute vermag es seine Lehre und seine Praxis, die Nicht-Muslime zum Islam zu führen. Diese Lügen und Betrügerei, die kann dazu führen, dass die Menschen gegen den Islam werden, aber die Menschen werden dadurch nicht dem Islam nahe kommen. Diese Weltlichkeit und diese Egoismen und die Macht, das Bestreben nach Macht und Regierung auf der Basis von Lüge, das alles wird niemals die Überlegenheit des Islams beweisen. Es sind die Ahmadis, die seinem Vorbild folgen müssen und immer ihre Wahrheitsliebe zeigen müssen, damit es für sie einfacher wird, die Schönheit der Lehre des Islams zu zeigen. Praxis und Wort müssen übereinstimmen fürs Tabligh. Wenn die Praxis nicht stimmt, dann werden die Menschen die Lehre auch als falsch erachten. Gottes Wesen ist die Wahrheit.
Der Islam ist die Wahrheit. Diese Wahrheit zu verbreiten durch die Wahrheit, das ist unsere Aufgabe. Der verheißene Messias Islam sagt: Ein vernünftiger Mensch muss zugeben, dass alle Religionen vor dem Islam verdorben waren und keine Spiritualität mehr übrig geblieben war. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam war ein Reformer, der gekommen war, um die Wahrheit zu reformieren und die verloren gegangene Wahrheit wieder zu etablieren. Und niemand kommt dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gleich. Das Volk, in dem er erschien, wurde verändert und legte das Gewand des Götzendienstes ab, und er starb nicht, bis sie die Einheit Gottes angenommen hatten. Und sie hatten hohe Niveaus an Glauben angenommen, und sie zeigten solche Taten der Wahrheit und des Glaubens, was man nirgendwo sonst beobachten kann. Dieser Erfolg und dieser große Erfolg, diesen hat kein anderer Prophet bekommen, außer dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Das ist ein großes Zeichen, großer Beweis für die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er kam in einer Zeit, als die Zeit voller Finsternis war und ein großer Reformer hätte kommen müssen. Und er ging von der Welt, als Hunderttausende Menschen den Götzendienst verlassen hatten und zu Gott gefunden hatten. Diese Erlösung musste durch ihn kommen. Er machte solche wilden Menschen, die wie Tiere waren, zu wahren Menschen. Er hat Tiere zu Menschen gemacht, und Menschen hat er zu wissensliebenden Menschen gemacht, und wissensliebende Menschen hat er zu Gottes Erkenntnis erlangenden Menschen gemacht und in ihnen den Geist der Heiligkeit eingehaucht, und sie sind einen Bund mit Gott eingegangen. Wenn wir also wahre Muslime sein wollen, wenn wir uns als wahre Muslime bezeichnen wollen und eine Verbindung mit Gott eingehen wollen, dann müssen wir die Wahrheit lieben, und das können heute nur die Ahmadis tun. Denn sie haben dem Imam der Zeit versprochen, dass sie den Glauben der Welt vorziehen werden. Das darf aber nicht bloß ein Versprechen bleiben, sondern jede Tat eines jeden Ahmadis muss dies bezeugen. Dann können wir nur die Wahrheit auch zeigen und beweisen. Ein hohes Gut der moralischen Lehre ist Demut, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war auch in diesem Fall ein großes Beispiel. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha sagt: Es geschah nie, dass unter den Gefährten oder seiner Familie jemand ihm rief und er nicht sofort antwortete und kam. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha sagt: Das ist der Grund, weshalb Allah im heiligen Koran sagt: Innaka la'ala khuluqin azim. Du hast hohe moralische Werte erlangt. Hazrat Ali radhiyallahu ta'ala anhu sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sich vollkommen zu den Menschen wandte, wenn er mit ihnen sprach. Seine Blicke waren immer zu Boden, und es scheint, als ob er mehr zu Boden blickte. Er grüßte als allererstes die Menschen, und er sagte: Ich bin der Fürst der Menschheit, aber ich bin nicht stolz darauf. Ich bin derjenige, der am meisten für die Menschen um Erlösung bitten wird, und ich bin derjenige, auf den Allah hören wird, aber ich bin nicht stolz darauf. Und der Banner der Einheit wird in meiner Hand sein, aber ich bin nicht stolz darauf. Das ist die Demut, die er an den Tag legte. Der verheißene Messias Islam sagt: Man sollte sich hüten vor Hochmut und sollte Demut an den Tag legen.
Schaut, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war der größte Prophet. Und wir sehen im heiligen Koran, ein Blinder kam zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und las ihm den heiligen Koran. Einmal kamen die Mekkaner zu ihm und er war mit ihnen in Gesprächen verwickelt. Und der Blinde, weil es zu spät wurde, ging weg. Das war etwas Kleines, eine Kleinigkeit. Aber Allah ließ eine Sure offenbaren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging zu ihm nach Hause, nahm ihn mit und gab ihm sein Tuch und setzte ihn hin. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt: Diejenigen, die die Herrlichkeit Gottes im Herzen haben, müssen voller Demut sein, denn sie haben immer Angst vor der Erhabenheit Gottes. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt: Genauso wie Allah den Menschen gibt, kann er auch von den Menschen nehmen und er kann innerhalb von einer Sekunde alles nehmen. Ihr sollt dies wissen und immer vor Augen haben und euch danach verhalten. Das Thema des Vorbilds des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist so groß, dass man darüber ständig reden kann. In jeder Hinsicht. Er war ein sehr großer Lehrer, der Lehrer der Moral. Und auch wenn ein schlechter Mensch zu ihm kam, hat er ihn immer gut behandelt. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha erzählt, dass einmal ein Mann um Erlaubnis bat, zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu kommen. Er sah ihn und sagte: Dieser Mensch ist in seinem Haus ein sehr schlechter Bruder, ein sehr schlechter Sohn in der Familie. Er saß dort und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gab ihm sehr viel und redete mit ihm sehr liebevoll, obwohl er ein schlechter Familienmensch war und schlechte Dinge tat. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam redete mit ihm sehr liebevoll und als er zurückging, fragte Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha: O Prophet Allahs, Sie haben ihn gesehen und gesagt, dass er derart ist. Aber Sie sprachen mit ihm so liebevoll und Sie haben ihm so viel Liebe gegeben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: O Aisha, hast du mich jemals gesehen, dass ich jemanden beschimpfe? Wahrlich, der schlimmste Mensch am Tage des jüngsten Gerichts ist jener. Der schlechteste Mensch am Tage des jüngsten Gerichts vor Allah wird jener sein, vor dem die Menschen Angst haben, weil er ein schlechter Mensch ist. Und man fragte den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: O Allah, O Prophet Allahs, wie soll ich wissen, dass ich etwas Gutes oder Schlechtes tue? Er antwortete: Wenn du deinen Nachbarn hörst, du bist ein guter Mensch, dann heißt es, dass du gut gearbeitet hast. Aber wenn dein Nachbar sagt, du bist ein schlechter Mensch und du verhältst dich schlecht, dann sollst du wissen, dass du falsche Dinge tust, dass deine Taten nicht richtig sind. Seine moralischen Werte muss man in jeder Hinsicht pflegen und das ist auch das Ziel eines jeden Ahmadis, das heute er verfolgen muss. Der Grund für den Unfrieden unter den Muslimen ist genau der, dass die moralischen Werte gefallen sind. Die Menschen haben das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vergessen. Sie haben nur Ansprüche. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt über das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist das Vorbild für alle Taten. Schaut auf sein Leben, wie er mit den Frauen umging. Der verheißene Messias sagt: In meinen Augen ist jener Mensch überhaupt kein Mann, der sich mit einer Frau streitet.
Wenn ihr das Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam studiert, dann werdet ihr sehen, dass er ein sehr liebevoller Mensch war, obwohl er sehr viel Ehre besaß. Trotzdem stand er immer auf, wenn eine alte Frau kam, und er blieb stehen, bis sie ihm sagte, dass er sich setzen soll. Er besorgte sich selbst seine Einkäufe, und ein Gefährte sagte, ich möchte mittragen, und der heilige Prophet sagte, nein, ich werde dies selber tragen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, diese Beispiele dienen dazu, zu zeigen, wie sehr er demütig war. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, wenn ihr auf unseren Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam schaut, dann seht ihr, dass 13 Jahre voller Leid waren und 10 Jahre voller Herrschaft. Und sein eigenes Volk, dann die Juden, die Christen, die Götzendiener, alle hatten die Aufgabe, alle, die Götzendiener waren, die nicht an den wahren Gott glaubten, hatten keine andere Aufgabe als diesen Götzendienst. Sie tranken 5-7 Mal am Tag Alkohol, und Alkohol stand als Synonym für Wasser. Und Mord und Totschlag war für sie ganz normal. Alles, was es an Schmutz gab, hatten sie in sich gehabt. Dieses Volk zu reformieren, sie auf dem rechten Weg zu führen, und jene Zeit, dass sie, diese Menschen, arme Menschen wurden. Und in Mekka war es so schlimm, dass sie dürsteten und verhungerten. Die Muslime wurden jeden Tag tyrannisiert und liefen hin und her und mussten ihr Land verlassen, mussten ihre Stadt verlassen. Dann kam die zweite Zeit, die zweite Ära, als die Halbinsel von Arabien zu seinen Füßen lag und niemand konnte etwas sagen. Und es war eine solche Herrschaft, die er besaß. Wenn er gewünscht hätte, hätte er ganz Arabien töten können. Wenn er ein egoistischer Mensch wäre, dann hätte er sich gerächt. Das war ein guter Zeitpunkt, sich zu rächen. Aber als er Mekka eroberte, sagte er, La tasriba alaykum al-yawm, kein Tadel soll euch heute treffen. Beide Zeiten, die auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamen, waren eine Gelegenheit dafür, sich zu rächen. Aber man sieht jegliche Art von Vorbild in den moralischen Eigenschaften des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man sieht seine Geduld, man sieht seine Sanftmut, seine Tapferkeit, seine Güte, sein Mitleid. Wenn wir also heute die wahre Freude feiern wollen, zum Tage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dann müssen wir seinem Vorbild folgen. Dann müssen wir die hohen moralischen Werte an den Tag legen. Wenn wir dies nicht tun, dann gibt es keinen Unterschied zwischen uns und den anderen Menschen. Diejenigen, die verirrt sind und ihren temporären Führern folgen, ihren Ulama folgen und für die Menschen Schwierigkeiten bereiten, es wird kein Unterschied zwischen uns und ihnen sein, wenn wir nicht die Praxis des Propheten befolgen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam pflegte in jeder Sache das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu sehen und diesem zu folgen. Möge Allah uns die Kraft geben, dies zu tun.
über die Erhabenheit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, jener Mensch war der vollkommene Mensch, er war der vollkommene Prophet, er kam mit vollkommenen Segnungen, er hat durch seine Spiritualität den Tag des jüngsten Gerichts hierher geholt. Die wahre große Revolution und eine tote Welt bekam Leben durch ihn. Dieser gesegnete Prophet war das Siegel der Propheten, der Imam und der Stolz aller Propheten, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O geliebter Gott, schütte unendlich viel Gnade und Segnungen auf diesen Propheten aus, so viel wie du niemandem gegeben hast. Wenn dieser herrliche Prophet nicht gekommen wäre, dann hätten wir über die kleinen Propheten Yunus und Ayub und Hiob und Jesus und Zakaria und Yahya, wir hätten nicht gewusst, dass sie Wahrhaftige waren. Alle sind die Geliebten Allahs, aber wir hätten das nicht erfahren. Es ist die Güte dieses Propheten, dass auch sie als Wahrhaftige anerkannt werden. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Nach den Gebeten werde ich ein Janaza Raib verrichten von Salma Rani Sahiba aus USA, Philadelphia. Sie ist am 20. November im Alter von 83 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ami Sahib, USA, schreibt, dass sie im Jahre 1960-61 im Alter von 26 Jahren sie das Bett machte und in die Jamaat trat. Sie war Lehrerin. 1975-76 kam sie nach Rabwa und nahm dort teil an der Jalsa und erzählte immer sehr liebevoll von den Ereignissen und von dem Mulakat mit Hazrat Khalif Masih Salis rahmatullah. Sie hat 15 Jahre lang als Sadr Lajna USA gedient und hat mit sehr viel Fleiß gearbeitet und brachte die Lajna Maila USA auf einem ganz anderen Level. Sie hat als Sadr Philadelphia auch gedient. Sie betete immer nicht nur die 5 Pflichtgebete, sondern auch das Tahajjud-Gebet und war immer für den Fortschritt der Jamaat besorgt. Sie wollte die Moschee in Philadelphia vervollständigen und betete sehr dafür. Ich hoffe, inshallah, das wird schnell nun zu Ende gebaut werden. Amir Sahib schreibt, dass der Sadr Jamaat auch schreibt, dass sie sehr gehorsam war und alle ihre Aktivitäten auch besprach. Und als vor 2 Monaten ihr Magenkrebs bekannt wurde, ich ging zu ihr eine Woche vor ihrem Tod. Sie sagte, die Ärzte sagen, es sind 4 bis 6 Monate, aber das sind einige Tage noch. Ich will nicht, dass du länger als 3 Tage wartest. Du sollst mein Janaza verrichten und mein Grab ist schon in Philadelphia gesorgt. Sie hat keine Kinder gehabt und auch ihre Familie war auch nicht Ahmadi, aber sie behandelte alle immer sehr liebevoll, auch ihre Geschwister. Sadr Lajna USA schreibt, dass sie in einer christlichen Familie aufwuchs, aber seit dem Alter von 15 Jahren von dem Gedanken der Auferstehung Jesu nicht überzeugt war. Sie suchte nach einer Religion, die ihr Zufriedenheit und Ruhe gab. Und sie studierte den Katholizismus und auch Buddhismus und Hinduismus und die verschiedenen Gruppierungen innerhalb des Christentums. Und sie sah, dass in jeder Religion gute Dinge vorhanden waren, aber keine Religion als Ganze für sie geeignet erschien. Und ein Freund, der den Islam angenommen hatte, gab ihr eine Flugschrift, worin stand, dass Jesus nicht am Kreuz gestorben ist. Und sie bekam Tränen in den Augen und sagte, ich bin wieder lebendig geworden. Und ich dachte, dass ich tot war und jetzt lebendig geworden bin.
Und in dieser Flugschrift waren alle Antworten vorhanden, die sie suchte. Sie ging in die Moschee und kaufte verschiedene Bücher und las diese. Und letzten Endes in Philadelphia machte sie das Bad. Bis zum Ende ihres Lebens blieb sie dort in Philadelphia. Und sie sagt, das ist diese Flugschrift, auf der stand, dass Jesus nicht am Kreuz gestorben ist und deswegen bin ich Muslim geworden. 54 Jahre lang verbrachte sie in der Ahmadiyyat und sie liebte die Jamaat und das Khilafat der Ahmadiyya und zeigte hohe Beispiele darin. Sie war ein Beispiel des Gehorsams für andere. Sie war zur Zeit von Hazrat Khadim Sirabi Rahmatullah 15 Jahre lang Sadr Lajna und danach Ehrenmitglied der Lajna. Und sie war auch Sadr des Mushawarat Desk in den USA. Sie wollte immer stets Tabligh machen. Sie wuchs in einem christlichen Haus auf, deswegen kannte sie sich mit dem Christentum aus und machte viel Tabligh unter den Christen und viele nahmen die Ahmadiyyat an und sie war ein Mittel für viele, für Reform und sie versuchte immer liebevoll zu erziehen. Sie ging nach Ghana und nach Nigeria und man kannte sie als Auntie Selma Rani und sie war eine sehr gottesfürchtige, liebevolle Frau und wird immer so in Erinnerung bleiben. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und diejenigen, die durch sie die Ahmadiyyat erlangt haben, mögen sie immer standhaft bleiben und möge Allah auch der amerikanischen Jamaat die Kraft geben, dass sie die wahre Botschaft des Islams weiter verbreiten, mögen die Amerikaner die Botschaft des Islams verstehen und akzeptieren. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.